Das hier ist der Bosch Designline Wasserkocher in der Farbe Rot Metallic. Den kann man hier unten anmachen, dann gibt es so eine nette LED-Anzeige, die signalisiert mir, dass der Wasserkocher gerade Wasser aufsetzt. Das Kochen mit dem Wasserkocher geht sehr zügig. Man hat hier eine schöne Anzeige, wo man sieht, wie viel gerade gefüllt ist. Hier unten fangen wir bei 0,5 an. 1 Liter oder 4 Tassen Kaffee und hier 1,7 Liter die maximale empfohlene Füllmenge. Der Wasserkocher fühlt sich schön verarbeitet an. Hier auf Knopfdruck kann man eben den Deckel aufmachen. Was ich besonders schön an dem Wasserkocher finde, ist, dass hier die Station, die Bodenplatte zum Versorgen mit Strom in der Kabellänge anpassbar ist. Das heißt, je nachdem, wo man den Wasserkocher dann hinstellt, kann man das Kabel hier einfach reinlegen und dann kann man das anpassen, je nachdem, welche Länge man gerne möchte.